Heute habe ich meinen neuen Kamin eingeweiht. Und zwar kann der schönes Licht machen, wie man sieht, aber der kann auch Wärme machen. Heute habe ich die Wärme noch nicht dazu geschaltet, weil es nicht ganz so kalt ist. Aber das kann ich dann machen, wenn Bedarf besteht. Und dann habe ich einen Kamin, der keinen Rauch verbreitet, aber Wärme ausstrahlt und schönes Licht macht. Das ist doch was, oder?